Der Mann legt das Wort zu dem kräftigen Brot und haben wir dieses so als freie Not. Klick-Klack, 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 Klick-Klack. Flink laufen die Räte und drehen den Stall. Klick-Klack, Klick-Klack, Klick-Klack. Und mahlen den Weizen zu Mehl so fein. Klick-Klack, Klick-Klack, Klick-Klack. Der Bäcker ganz lieber und oben draus weg, der immer den Kindern besonders gut schmeckt. Klick-Klack, Klick-Klack, Klick-Klack. Klick-Klack, Klick-Klack, Klick-Klack. Wenn der Teig